Ja, grüß euch, habe die Ehre, Mahlzeit, Futtersack. Ja, leider ist mein Ton nicht drauf. Wir haben gespielt, wer am längsten überlebt. Ich plauder halt jetzt einfach ein wenig rein, ja. Ich hab's jetzt gefragt, ob wir das tun. Zwecks mir. Was geht's? Ja, bitte, fein. Okay, jeder ist dabei. Geil. Schauen wir mal. Es wird ein ziemlich überraschendes Ende, ja. Wo geh ich hin? Das ist die Frage. Ja, wo geh ich hin, wo geh ich hin? Das liegt unter Druck irgendwo versteckt. Ich bin jetzt, ich glaub, wieder hingekommen. Leuchtturm. Ah, genau, Leuchtturm. Ich hab noch mal umgeschwenkt. Ja, ja, ich versteck mich unter der. Ja, HP geht wieder mitten rein. Da war so eine Hütte und unter der Brücke. Mal schauen. Ja, muss ja jeder selber wissen. Jetzt hab ich noch zwei geholt da. Ewig gewartet. Und genau da wieder raus. Ja, der meine Stimme nicht aufgenommen. Ich weiß nicht, warum, leider, aber ich nehm's halt jetzt nachträglich auf. Das zeigt sich natürlich. Jetzt zeigt's aber Dinger wie Notstromleitungen. Ja, die haben deaktiviert. Das weiß jeder. Vielleicht haben sie es wieder genommen. Er macht so total risky. Oh. Ja, was geht bei uns? Schneemänner gibt's wahrscheinlich gar nicht mehr. Schneemänner sind draußen. Das weiß aber wirklich jeder. Präkollaps, das musst du wissen. Gut, das zeigt sich natürlich, wie gesagt, aber. Ja. Es kann nur einen Sieger geben bei der Ja, das ist jetzt ein bisschen spannend. Ah, genau, jetzt hab ich den Babusi gefragt, wie es ihm geht, weil er ist auf der Insel hinten. Ja. Ah, da liegt wieder der Wahnsinns-Loot auf einmal da, wenn du nicht brauchst. Dampf, reiner Dampf ist das schon wieder. Unter Wasser. Ach, stimmt, hey, da kann, ja, da hab ich mich grad eingezogen. Alter! Was geht jetzt ab? Ich seh halt die anderen nicht, ne? Das ist klar. Aber Glück ist ein Rindviech, hätte ich gesagt. Nee, warte. Okay. Dann bleibt er. Okay, jetzt schalte ich jetzt das Licht aus. So schaut's aus. Oh. Alle, schalt das Licht aus. Oh, das darfst nicht da. Gut, schön. Zack. Na, da wirst gebannt. Wirst gebannt, oder? Oh, wer da bannt, oh. Wirst 3 Monate gebannt. So ein heftiger Sprung. Oh, ja. Biggie. Brauch ich nicht. Ich brauch kein Guns, ich brauch Heal Stuff. Heal Stuff. Ja, alle brauchen. Stuff, Stuff, Stuff. Ja, easy eigentlich für mich wieder, ne? Ja, easy, easy, easy. Das weiß sowieso jeder, wer da gewinnt. Oh. Oh, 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 oh. Scheiße, ich bin ja, scheiße, ich bin auch nicht in der Zone. Das machen wir mal vor. Ha! Ich bin voll in der Zone. Nein, ich bin nicht in der Zone. Nein, darfst nicht. So, jetzt muss ich mal größer machen, das Beutel, dass ich da was sehe. So, jetzt hab ich vollen Bildschirm. Wie viel haben wir noch? Medipack ist wichtig, weiß ja jeder. Ein Biggie, wer braucht einen Biggie? Kein Mensch braucht einen Biggie. Biggie brauch ich unbedingt. Hab ich gleich auf 200 bei. Ja, ist klar. Bin ich schon lang, Alter. Bin ich schon lang, Alter. Ah, der Peter ist in der Zone, oder? Ja. So, der, wo noch hinten in der Zone ist, okay. Ja, freilich. Wie viele Minuten? Jetzt muss ich mir jetzt das ganze Gameplay noch mal anschauen. 1,45, ich muss los. Ich muss los. Männer, ich muss los. Wo bist denn du? Ah, da, wo ist? Ganz hinten, oder? Ich hab Minis zum Saufen dann. Hochinteressant. Ja, der Platz, der ist echt nicht schlecht. Oh, das wird knapp. Wird knapp bei mir. Heidewitzka. Hast du mit dem Boot oder was? Hast du, Alter. Ich nehm natürlich Waffen schon mit, weil wer weiß, was da noch kommt, ne? Stimmt, ich hab auch ein Boot. Ich kann mit dem Boot, ja, ich hab die ganze Zeit mit dem Boot fahren. Medipack, wichtig. Kann ich da mit Boot fahren? Nein, mit einem Boot. Ja, Mann. Nix mehr um. So, ich sitz mir jetzt gleich in ein Ding ein und geh zum Schiffen. So schaut's aus. Interessant. Nimm jetzt das Boot. Bringt das was? So, bin schnell beim Schiffen. Du bist aber anders lost, ne? Also, das ist klar, ne? Wo ist denn eigentlich der Peter? Ich seh ihn nicht auf der Karte. Okay. Jetzt in Infight. All in. Jawohl. Fahr jetzt eiskalt von der Map runner. Schau. Scheiße, ich bin falsch abgebogen. Schau, ich bin von der Map draußen. Schau. Stimmt, er ist draußen, da rechts. So, jetzt killst mir mal. Na, wo bist denn du? Ich bin von der Map draußen, Alter. Ich schau, dass ich auch noch hinfahr. Irgendwo mal außi da irgendwo. Ah, da, da bin ich draußen. Dirty Docks. Ja, ich weiß schon, weil ich außerhalb der Map bin. So. Aber nur im Kreis. Er ist so crazy. Das wird der Winner. Alter. Ja, wieder. Ja, das muss mir klar sein. Nein, das muss ihm nicht klar sein. Wo bist du? Das ist schon krass. Oh ja, aber ganz ein bissel sieht man mich jetzt, oder? Ja, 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 stimmt. Ja. Ein bissel sieht man. Jetzt nimmer, vorher schon, jetzt wieder nimmer. Ja, vorher am Wasser raus, easy. Wo war das jetzt überhaupt? Na gut, am Boot ist halt scheiße, gell? Boot sieht jeder. Ich fahr grad Boot, obwohl, auf mich haben schon geschossen, ne? Wo ist denn der Mais? Wo ist denn der Mais? Da hinten. Ja, der Mais ist ja anders los diesmal, also. Der ist total daneben. Der ist voll außer, also komplett außer der Platzierung ist der, also. Ich bin anders gefahren. Der braucht auch schon drei Medipacks, bis er in die Zone kommt. So ein Dampf. Oh ja, das nehme ich mit. Das nehme ich auf alle Fälle mit. Das muss euch klar sein. Ah, nicht! Wieso blöd? So. Oh, bei mir kommt jetzt jemand. Scheiße, ich muss aussteigen. Ah, jetzt kriegt er Besuch, der Fleischi kommt. Ja, ist eh klar. Der scheißt immer rein. Also ich hätt's jetzt auch geschafft, aber ich muss jetzt, glaub ich, gleich abbrechen. Ich bin jetzt auch auf offener See. Ich geh mal da vor Anker. Ey, geh zumindest von meinem Spot weg. Wo sind denn die eigentlich? Bleib ich im Wasser. Also, ich bin derweil noch dabei, aber jetzt muss ich. Ey, ich schieß mir den Torpedo ab, Alter, ich schwör. Medipack nehmen wir mit, ist eh klar, ey. Das ist klar, dass wir das mitnehmen. Ja, mit der Zone aus. Oh, ja, wär kritisch bei mir. Ist er jetzt echt da neben mir mit dem Boot hergefahren, oder was? Ich glaub's echt nicht. Kritische Masse. Also ich bin nur kurz dabei, aber wir bleiben drin auf jeden Fall. Aber? Ja. Schauen wir mal. Jetzt kommt gleich ein Fleischi sei Dampf, passt auf. Ja, sofort. Ja, mir chillen grad ein bissel. Ja, mir chillen. Ich hab mir gedacht, der steht hinter mir, dabei ist er beim HP, der freut sich immer. Weiß ich. Ja. Ballerst du auch mal irgendwas weg oder haben sie komplett ins Hirn eineballert? Geh mal in die Zone eine. Ach, Alter, wer am längsten überlebt, das weiß jeder. Gehen sie ja null aus. Ach so. Gehen sie ja null aus. Also, mir hat man da schon gehört in dem Spiel, aber es hat's nicht aufgenommen. Ich weiß nicht, warum. Jetzt nehme ich's nachträglich auf. Verstehe das auch nicht ganz. Ja, die Zone ist anders weit. Ja, schau, wie die zwei, habt ihr's gesehen, wie die zwei am Boot? Ja, da ist ein Kissen. Ah, ja, genau. Hast du das HP? Harpune? Da geh her. Also, ich bin immer noch dabei. Jetzt hab ich geschaut, ob der Fleisch irgendwie online ist. Ich schalte mal, ich schalte mal das Mic aus dabei. Jetzt hauen wir mal das Medipack rein, ist klar, ne? Ja, ich distanziere mich noch. Ja, 10 Minuten haben wir schon, Leute. Das hält schon durch. Kommen wir mal bis zum Schluss so schon. Ich häng da fest, das wollte ich aber auch nicht. Zum Schluss wird's spannend, das ist klar. Ah, 10 Verbände, wichtig. Ja, Harpune, da haben keine Fisch, zum zweiten Mal in dem Game. Ich hab schon, ich hab Harpune da. Was machen sie das dann rein, wenn's Und da unten haben Fishing Spots, das weiß ja jeder. Die holen wir jetzt. Nein! Alle? Bin ich auch schon außen. Ein Kruzif. Kommt alle zu mir, oder? Nein, ich bleib jetzt da im Wasser. Der HP ist nicht mehr. Ich kann, was kann ich dem Motor? Alter, wo schieß ich hin? Wo schieß ich hin? Wo schieß ich hin? Ja, okay, wart einmal. Ich glaub, jetzt kann ich nicht beballern. Schießt da jemand auf mich? Nein, nein. Alter, du hast mein Boot weggeschossen! Also! Ja, gut, dass ich noch grad schau. Nein! Das Boot ist wichtig, noch mehr Fisch. Ah, wichtig. Drei Fisch. Ich hab der Mainz gefunden. Ah, ich bin schon wieder da. Wichtig. Was ist das? Alter. Ich geh jetzt Klo, das sind eh grad noch 28 Leute. Ja, 28 Leute. Alter, das wird anders intens. Das kann ich jetzt schon sagen. Also es ist eigentlich eine Art Commentary, ne? Weil ich dampfe so nebenbei ein wenig mit. Muss ich bloß noch irgendwie alles zusammenschneiden, ja. Jetzt hat er mir echt zwei abgezogen mit der Kacke da. Stimmt. Ich sitz mit meinem blauen Leiberl im Wasser drin. Du, ich glaub, dass du voll anders los bist. Ja, ich dampfe mich auch nicht. Auf Ehre. Wir haben ja zu dritt schon in der Zone, Alter. Hab ich gar nicht nötig. Aber bei mir war ein Fischboot auch noch in der Nähe. Hutzi fix. Ja, aber Punne, soll ich kommen? Ja, wow, Punne. Nein, bleib, wo du bist. Ich komm. Ja, aber auf alle Fälle. Hau ab! Der AP mag sein Boot nimmer, ich weiß nicht warum. Holz kann man immer brauchen. Für den Schluss vor allem. Jetzt muss man halt schon schauen, da haben jetzt schon Leute. Und das Boot. Jetzt muss man halt schon schauen, ne? Jetzt hört mal herumtreten, weil sie uns finden. Also bei uns gibt's keine Regeln, gell? Also man darf schießen, man darf alles tun. Jetzt kommt er mit seinem scheiß Boot daher. Wo ist das Boot, Alter? Ich brauch. Jetzt ist er in der Zone drin. Hau ab! Scheiße, Zone kommt. Warum sagst du das nicht? Jetzt ist Boot in der Zone. Nein. Was treibt denn die? Oh, schau, die haben alle da. So, jetzt wird's spannender. Ja, ja. Ich wart. Mach doch mal die Action, AP ist gar nicht. Da vorne ist so einer, du Vollbirn. Habt ihr mir wieder mein Boot gestohlen, Kruzifix? Na, na. Na, na, ich seh, der Babusi fährt mit meinem Boot. Mann, Mann, Mann. Ganz auf. Das hast du jetzt vierte gebracht, dass die auf mich Auge machen, oder? Da unten haben irgendwo. Schwimmt da irgendwo einer im See. Weiß nicht, ich glaub schon. Ich geh all in, also. Er geht echt all in. Ich schau da jetzt einmal so mit hin und bei dem Ärger machen. Null, Alter, verpiss dich da. Hab jetzt auch wieder. Kann ich überhaupt keinen brauchen, Alter, jetzt. Schauen wir mal. Also ich mach beim Mais Ärger hinten. Null? Ah, er snipert rum, oder? Da muss man immer rausluschern. Ich muss ganz ehrlich sagen, das wär ich gewesen, also. Null gewinnt. Normalerweise könnt's aufhören. Eigentlich weiß ja jeder, wer das gewinnt. Eigentlich weiß ja jeder. Ja genau, wenn die Hütte jetzt drin ist, dann bleib ich da drin. Das muss ja nebenklar sein. Nein, die ist nicht drin. Ja, das hat passt. Geil. Das hab ich auch gesagt. Das ist ja heftig. Wow, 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 wow. Wenn wir da rein sneaken. Ah, oh, da war schon einer. War schon einer drin. Scheiße. Keine Munition nimmer da. Wer liefert mir jetzt noch irgendwelche Burger? Kein Mensch, Alter. Kein Mensch. Oh, Greco-Labs. Ah, den haben's gesnipert. Der ist schon wieder offline. Ich weiß nicht. Ja, mit Sicherheit. Mit Sicherheit haben's den gesnipert. Ja, ich glaub, da ich auf nur aufmerksam gemacht hab auf die Bucht. Also jetzt am Peter auch gleich haben. Hoffe ich. Also, jetzt. Jetzt ist er wieder da, der HP. Ich bin gesnipert worden anscheinend. Ja, bist gesnipert worden. Weg. Ich mach's jetzt extrem auffällig. Schauen wir mal, ich schau jetzt mal was. Schau da mal bei mir zu. Gecampt natürlich. Ja, logisch. Jeder, ich wollt grad sagen, ja, ich hab nicht gecampt. Ja, was der Weiß gemacht. Oh, Scheiße. Oh, Mensch, ja. Der Stocki schaut auch zu. Ah, Herz, schön. Danke. Ja, Mann. Jetzt fangen wir jetzt rein, ich glaub's nicht. Wollt ich grad mal sagen, so nebenbei. Dabei. Ab, ab. Gib, gib, gib. Bin net drin, gell? Scheiße, ich muss. Ja, Babuse, wenn's da Action gibt. Irgendwie hinter einer links neben mir. Jetzt wird's intens langsam. Das dauert so lang, ist verloren. Ja, locker, Alter. Oh, voll im Ver... Oh! Das sind drei. So, ja, Timing muss ich. Ja, dann musst du mal ja die andere Biege einstecken, weißt? Da durch. Da hab ich den anderen gekillt, schau her. Wuschi, wuschi. Na, da hinten. In der Muschi. Ja, auch keiner drin, oder? Nice. Scheiße, wer hat da gebaut? HP, du, oder? Na, der, ich mein, ich hab mich gesniped, der Typ. Ja, das ist ja ein Noob. Sechster. Sag ich schon. Boah, schaut net so noobig aus. Jetzt soll ja die anderen abfangen, dass die anderen über den Noob mit. Shit, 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 shit. Da sind se. Ah, komm. Ah, schade. Da sind se. Aber ich hab einen Kill, ne? Muss man auch sagen. Ist nur noch ich und der Peter und wir werden wohl gewinnen. Alter, wie schießen? Ja, freut mich das. Fuck! Da, geh am besten zum Loot Drop, Peter. Ja, mach ich. Peter! Ja. Was ist das? Kann ich schon wieder der Mais gewinnen? Das gibt's nicht. Alle, Peter! Alle. Ist ja klar. Ja, gut. Oh, Alex. Ein Medipack. Medikit, ist noch. Medikit. Ja, scheiß der Hund drauf. Bau, bau, bau. Ja, bau irgendwas. Oder lauf. Ich lauf jetzt einfach. Ich lauf jetzt einfach. Lauf einfach Lauf zum Base. Ja, Alter, genau. Verpiss dich doch. Ist er schon da, Schatz. Ist er schon da. Ja, das geht wirklich nicht, sowas. Natürlich auch Taktik. Links um. Ja, siehst du? Oscar Sniper. Ja, da geht's ab, schön. Ich kann angeln. Oh, drei Mann. Ja, das glaub ich, waren die, die wo mich vernichtet haben. So. Oh, rechts. Ja, oh. Oder vorhin Sniper-Schüsse. Zone kommt. Aber er ist mutig, gell? Er bleibt einfach so sitzen, der Peter. Das ist eine gute Position. Oh, rechts sind auch welche, Peter. Da ist er, schön. Das ist eigentlich eine Opti-Position. Ich war ja auch im Busch wie der Mais. Wegen den Scheißdreck-Kill hätt ich meinen Platz nicht verraten sollen. Ja, man muss. Und ich frag mich, wie mich da einer gesnipert hat, ja, über euch. Und du ständig, du wirst es nicht gewinnen. Und du ständig offline bist, HP. Sorry. Oh, da schon. Ah, ich glaub, dass dich du bewegen musst. Wer, ich? Ich nicht. Ich glaub, der Peter muss sich schon bewegen. Peter schon, ja. Ja, sag ich doch. Fuck! Sautlecker. Ah, Busch. So, jetzt, was mach ich? Oh, Peter schaut gut aus, oder kommt da grad einer auf? Ah, ich glaub, der Mais hat fast den besseren Weg. Alle hab ich einen besseren Weg. Jetzt in Zone. Ja, völlig klar. Das ist völlig klar. Brauchst du zu die Peter hat halt Heal-Stuff ohne Ende. Also du kannst wirklich. Mach die, genau, mach die voll. So, da. Mach die voll, die fünf, ich mach eins aus. Ich mach mich noch nicht voll. Okay. So. Ich darf Zone kommen lassen und dann das Medipack im Alter, das sind bloß nur vier Stück und die fighten. Fuck! Oh, ja, jetzt wird's interessant. Wer ist ganz dabei? Ich war jetzt ganz crazy. Ich hab ganz dabei, ja. Bau einzeln die Treppen auf den Baum auf und schieß unten weg. Ja. Weiß keiner, dass du am Baum bist. Du bist in der Zone. Peter, das war jetzt ein anders geiler Typ. Muss ich schon sagen. Nee, ich verbau mich jetzt grad wieder heftigst, aber ich bin ja anders nervös, muss man auch sagen. Ja, die wollen's euch. Läuft da nicht einer links von dir, Mais, oder ist das der Peter? Glaub ich. Ja. Da ist der Peter. Jetzt machen wir einfach kleinste Zone, Mais. So schaut's aus. Ich weiß nicht, ich geh am Baum auf, glaub ich. Boah, da hinten hast du keinen Sniper. Ich glaub, ich geh am Baum auf, Alter. Ja. Da haben wir schon wieder verhaut. Lass bauen. Alter, schau, ich bin ein Anfänger. Leck mich doch am Arsch. Ja, was ist los mit mir? Das passiert mir normal nicht. Das Medipack. Ja, freilich bau bloß, dass sie uns sehen, oder? Du Vollbirn. Ja, freilich bau ich, weil ich da am Baum aufsteig. Ja, lass die Zone kleiner werden. Null, Alter. Da hinten. Wie, drei Mann, zwei Mann. Oh, gibt's einer! Oh, sauber, die Hits. Gibt's einer! Alter! Der ist ja weiß, der ist weiß! Oh, der ist weiß! Ah, nochmal, ja, oh, der zweite ist auch weiß! Na, schön runnergeslidet, schön runnergeslidet, so. Die haben alle zwei da hinten, pass auf, einer sniped, einer schießt. Der Peter wieder beleben. Nein, links steht er, rechts. Dann ist eh voll gleich. Nimm den! Links, links! Treffen ja gar nix, die treffen ja gar nix. Jawohl. Er ist immer noch weit. Jawohl, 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 jawohl. Einer down. Alter. Rechts noch. Angriff. Mitte, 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 kommt zu dir. Jetzt muss ich bauen, ne? Was denn? Aber wie konnt der schon hinter mir sein? Das hab ich net gecheckt. Er ist hinter dir. Da hätt ich schon schießen müssen. Er ist da drin. Ja, auch teilweise. Aber ich war so nervös. Alter, der ist flink, der Typ. Ja, er baut wie ein Irrer. Da ist er drauf. Über dir. Haut das Ding zusammen. Dann. Ah, eins noch. Jetzt muss ich auf. Ilse, glaub ich. Mein Gott, Alter. Ah, schad. Hinter dir! Und? Yes! Ja! Ich muss ausflippen. Scheiße! Leck, war das geil! Nach dem muss ich jetzt en kleinen Break machen. Respekt. Ich bin jetzt auch raus. Der hat sich selber runnergeschossen, ne, Leute. Der hat sich selber runnergeschossen. Ja, super geil. Null Kills. Der andere vernichtet sich selber. Super geil. Geil. Ja, wie gesagt, der hat sich selber runnergeschossen. Und bis zum nächsten Mal. Ja, gut. Mahlzeit. Good fight, good night. Good night, good fight. Genau, beieinander. Wow, wow, wow.